Hallo zusammen, heute beginne ich mit dem Bau meines ersten Game-PCs. Ich verwende einen Intel Core i7 9700K. Der hat 8 Threads sowie auch 8 Cores, das heißt er besitzt kein Hyperthreading. Das finde ich ein bisschen schade, dass die neue Intel Core Generation keine Hyperthreading besitzt. Der Intel Core i7 kann auf ein neues Z390 Mainboard gesetzt werden. Das habe ich auch getan. Da es ein sozusagen Refresh der alten Coffee Lake Generation ist. Als Wasserkühlung habe ich die Corsair H150i Pro genommen. Die hat einen 360er Radiator und finde ich macht einen sehr guten Job. Die Wasserkühlung ist vielleicht momentan ein bisschen Overkill, aber ich finde es war nötig, wenn ich ihn dann später vielleicht noch übertakte. Als Grundlage, wo die ganzen Komponenten draufgeklatscht werden, nehme ich das Gigabyte Aorus Z370 Ultra. Es ist ein, wie hier steht, ein Z390 Chipsatz Mainboard mit einem Intel 1151er Sockel, und da ich ja den Intel Core i7 8700K verbaue, passt das perfekt. In RAM habe ich den Klassiker genommen, den G-Skill Trident Z RGB. Ich habe da zwei 8 GB RAM Module genommen und das reicht völlig aus, denn normalerweise füllt man diese 16 GB RAM nicht. Als Speichermodul habe ich eine SSD genommen, nämlich eine SATA SSD, eine von Toshiba mit 480 GB. Eigentlich wollte ich zuerst eine M.2 oder eine NVMe, also eine M.2 SSD einbauen, da ich aber dann gedacht habe, ich investiere das Geld lieber in einen besseren Prozessor und in eine bessere Grafikkarte, habe ich das dann getan und das ist dabei herausgekommen. Als Grafikkarte habe ich die neue RTX 2070 genommen, in der OC-Variante von KFA2, da KFA2 ein enorm günstiger Hersteller ist und sie haben auch ein enorm hohes Preis-Leistungs-Verhältnis, und ich finde, was sie da für diesen Preis bieten, ist enorm krass. Ich habe bewusst den OC-Chip genommen, da sie hier auf einer anderen Basis basieren, heißt es hat einen anderen Chart, der hat sogar einen Boost-Takt von 1815 MHz. Also mit dem Monster sollte man nicht allzu schnell an seine Grenzen kommen. Als Netzteil habe ich das RAM 750X mit einer 80 Plus Gold Zertifizierung. Wie der Name schon sagt, hat das 750 Watt. Das ist für diesen PC kompletter Overkill, aber ich habe an die Zukunft gedacht, weil in der Zukunft vermute ich jetzt mal, wird alles ein bisschen mehr Energie verbrauchen. Beispielsweise, wenn ich die Grafikkarte irgendeinmal in 4-5 Jahren aufrüsten will, dann ist es gut, habe ich genug Strom. Das gleiche auch bei der CPU und den restlichen Komponenten. Auf Kabelsleeves habe ich verzichtet, da ich die Kabel des Netzteils verwende. Als Gehäuse habe ich das Shakun TG5 genommen in der RGB-Variante, weil man da 4 RGB-Lüfter hat, plus einen LED-Stripe, plus einen RGB-Header. Also, legen wir los.
Das war's soweit vom Video. Lasst ein Like da und vergesst nicht zu abonnieren.